Wenn nix passiert. Fiefer will do's the last, baby boy! Lektion für Ducky, ja niemals der Feinde lücken zu! Galate Attacke! Na los, werf schon, Alter! Fang! Du hast wohl das Prinzip des Spiels noch nicht verstanden, aber okay. Ja, ja, kannst du haben, Freundchen. Du bist nicht der Einzige, der so spielen kann. Pass gut auf! Nein, nicht sein! Schaut auf! Das ist alles. Passt auf! Ich muss das auf, ihr macht! Mein Gedanke, allein wird beschädigt, nicht heiß nicht, kann ich. Seid ihr mir leid für die Entladung. Rett mal unten! Nein, ich will nicht chastriert werden! Entladung, ihr müsst ein Verhältnis! Na, ich hab's nicht in einem echt auf den Sack! Oh man... Ballssohn. Es reicht, dass du auf Instagram die ganze Zeit Likes. El culo bien fuerte. Deswegen sagen Frauen alle Männer sind Götter. Ihr liked die kleine Kule von der Switzerland, ihr liked die große Kule von der Kuba. Bamtoys mit eurem Kulo-like-Marathon. Ihr zeigt halt nicht, was du drauf hast. Aber die hat Calvin Klein und... Dein Ernst, Alter? Ihr könnt mir alle mal in die Sackgasse lecken! Sie meint, es ist jemand wie ich, könnte sie niemals glücklich machen. Ich weiß, sie meint, ich bin zu klein, aber ihre Sackgasse war so weit und ziemlich, ich dachte, ich geh auf den Meer! Das denkst du doch immer! Gar nicht! Warum schnüffeln meine Menschen nie an meine Bögen? Ich verstehe, jeder andere tut's, aber nicht du. Du weigern dich, deswegen hab ich ausgeschleckt. Meine Bögen lecken dich jetzt auf der Münze. Tada! Und gefallen dir der Geschmack von meiner Bögen? Zeit für den Ransacker! Weihnachten! Jingle Balls! Jingle Balls! Jingle Balls! Jingle Balls! Jingle Balls! Jingle all the way! Wo bin ich hier nur gelandet? Gott helfe uns! Steh uns bei! Es regnet ganz viel! Weiche! Weiße! Kacke! Wie ässlich? Ich bin nicht ässlich! Komm her! Ich geb dir Box schneller als Amazon Prime! Du Hund! Du Arde! Kommt der Rücken! Ich weiß nicht! Komm her! Ich geb dir Box wie Mani-Megeser! Es tut mir leid! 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 Ich wollte deine Freundin nicht anspringen! Aber die bist so hässlich! Ich konnte nicht anders! Es tut mir leid! Es tut mir leid! Bitte verzeih mir! Hol mich raus! Ich bin Star! Hol mich raus! Gib's eine Bedrohung für die Menschheit! Sie schadet deinem Image! Ich wollte dir nur helfen! Hol mich hier raus! Ich bin ab jetzt auch ganz lieb! Versprochen! Versprochen! Das Meer ist blau! Der Himmel ist blau! Meine Lieblingsfarbe! Ah! Nee! Bin das etwa ich? So seh ich aus! Mutti, wie kotest du nur! Unerträglich, was in Deutschland alles so findet! Der Deutsche lieb einfach... Oh! Meine Güte! Schau dich mal an! Du bist ein Prachtexemplar! So fantastik! Ich würd dich gern ausschlecken wie eine Mischel! Augenblick mal zu hübsch ist doch nur einer! Ich schärmeerisch! Ich hab mich selbst verliebt! Ich hab auf einen Basketballkorb geworfen und sogar getroffen! Das war toll! Ah! Es gibt einige, die könnt's und einige, die es nicht können! Du solltest lieber dein ganzes Leben lang zuhause bleiben! Vertrau mir! Nein, ich hab keine Lust auf dein... Ah! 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 Ist das die legendäre... Ah! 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 Ach du heiliger Stahlhammer! Miellen! Hier flieeeeg! Ah! Ich weiß nicht, was du gemacht hast, aber das war's! Ich bin fertig! Die Bockwurst war wie frisch gebraten, jetzt ist sie lepprig! Ihr könnt mich direkt einpacken und verschicken! Ich bin draußen! Guck doch nicht so genau hin! Siehst du, ich schäme mich nicht für dich! Ich lieb dich! Ich mein' ja nur, Natalia, wenn du sowieso vorhaben mit jedem Mann zu slaufen, der sagen Hallo, dann lass dich wenigstens dafür bezahlen! Ich wüsste, ihr würdet warten! Pünktlich kann jeder, aber wir kann sein so scheink! Schaut doch her auf und da hinten habt ihr die Perfekte raus! Ich staufe... Ach, ich bin nicht kitzrig... Ich hab' Speckschutz! Ich bin absolut vollkommen und sowas von bereit für den Scheiß! Lass mich nur kurz die Aussicht genießen und... Ei, ei, ei! Dieser wandelnde Sporsch rein schlitzert dir schon mit! Nee, das mach ich nicht mit. Hast du gesehen, wie lang ihre Beine sind? Die ist ja untenrum gebaut wie eine Giraffe. Kann schön alleine rennen. Mensch, merkst du gar nicht, wie hässlich du bist? Das gibt ja ungeziefer was Hübsches als du. Wenn ich so hässlich wäre, würde ich mir den Arsch rasieren und anfangen, rückwärts zu laufen. Das würde dann ungefähr so aussehen. Garantiert besser als das, was ich mir jetzt hier ansehen muss. Oh, nein, Manni, bitte. Oh, Manni, bitte. Wir werden den Menschen, der Scheiß, Nini, bitte. Was für primitive Unmenschen, ich fass es nicht. Wir haben 2019 und die hatten in dem Laden keine verdammten Papiertäten. Was soll das? Jetzt muss ich nichts zu sonst kriegen, als es jetzt veganer ist, dass ich mir den Problem war. Keiner macht das, Schubler. Ich bin kein Spalter. Ich bin nur ein schneller Beobachter. Ich mag dich fettig. Ich hab ganz krasse Musrauschen. Schnauz auf den Billingslätzen, du Mowgli. Wo warst du die ganze Nacht? Ich müsste Schnüffel-Test machen. Ich wüsste es, du riechst nach Stipsi in der Stipsi, du Lieder. Schwer war eine Pö. Heike-Peter wird zu Kacke später, du Kek. Ich nehme mir eine Scheibe davor, Mann. Ich gebe dir gleich eine Scheibe von meiner Pfote ab. Schau sich an einer diesen Pö an, diese Schnecke hat echt ein schönes Gebärfreudiges Becken. Da will man direkt was reinstecken oder einfach dran rumschlecken. Mager. Hey, du Sackesicht, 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 Sackesicht. Du treib doch nicht so. Frag doch erst mal. Nein, das geht so nicht, das geht so nicht. Der Doktor dödelt immer mit meinem Tödlich. Ich fühle mich danach immer zu Pindotst. Ich kann nicht mehr, ich kann nicht mehr. Lass mich allein. Hey, gemütlich mache Schluss mit lustig. Bei dir lief es schon lange genug. Zeit, dass es nicht mehr läuft. Zeit für ein Rollendreher. Na los, raus da, raus da, raus da, raus da. Jetzt ist meine Kuschelzeit gekommen. Na los, Ränder. Warte mal, wie hast du es hier so lange ausgehalten? Die riecht ja aus dem Maul, als hätte eine Gruppe von Ratten darin Durchfall gehabt und der danach in ihrer Schnauze an dem Scheiß Durchfall konzipiert. Wer nichts riskiert, dir bestraft das Leben, Hopp, Hopp, Springerstiefel. Das sah von da unten viel gemütlicher aus. Egal, machen wir das Beste draus. Chillin' on the limit. Chillin' on the limit. Chillin' hardcore on the limit. Machst ja einen aufs Straße, aber riechst frisch gewaschen. Du bist ein Fick, du Holger. Kommt eine Katze in ein Püffchen und sagt, ich hätte gern ein paar Freudenmädchen. Wie viele wollt ihr denn genau haben? Vier? Du musst dich an den Fins kaputt machen. Kein Grund, mich so schief anzuschauen. Ich hab dich an den Fins kaputt gemacht. Wie du's drehst, wie du's drehst, wie du's drehst. Lass dich, Junior, ich hab dir schon mal gesagt, halt gefälligst die Fresse, wenn du mit mir redest, klar. Ich weiß, du findest mich nicht heiß, aber stell dir doch einfach ab vor, wie geil unsere Kinder aussehen. Deine Finschirn und meine Nase, das rennt. Komm, es ist das, ich werde keine Angst, ich mache auch ganz schnell. Das ist ja das Problem. Jungs, ich hab ein tolles Mädchen kennengelernt, weil die hat's echt richtig, ich sag euch. Ich wollte die auch schon längst rumbringen, aber dann dachte ich mir so, ne, will ich lieber nicht. Ach was, bei uns brauchst du doch keine Angst haben, dass dir was wegkommt. Ich meine, ich hab eh ne Freundin und Ono, er rührt sich seine Soße lieber selbst. Er was? Na, er cremt sich seinen Eclair lieber selbst ein. Was? Erst Romeo und Julia auf einmal, erst dauerhaft in Eigenbetrieb. Bei ihm fällt die Kokosnuss nur von der Palme, wenn er selbst dran rüttelt, verstehst du? Du brauchst also echt keine Angst zu haben. Jetzt hab ich doch noch viel mehr Angst. Ey, Ono, was soll das? Schnauze weg. Ono, lass das, kannst du nicht teilen? Nein, Blan, selbst ist der Mann. Scheiß Ego-Shooter. Ey, das hast du da schöne Sorge. Du geh mal her, du Lahmlecker. Oh, Scheiß Ego-Ski. Wot, ne, ne, das kann doch ja nicht sein. Ne, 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 das ist doch nicht der Fassbarkeit. B-Körbchen, C-Körbchen, D-Körbchen. Hört mich. Wo sind meine ganzen Körbchen? Ich hab ihn, ihr habt mich mit der falschen schwarzen Katze angelegt. Neymar, Ronaldo, Alter, nenn mich zu Bar sein. Körbchen, Körbchen. Hör, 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 hör. Ja, ja, Leute, der ab ist mir wieder. Hey, was hast du denn da schönes? Sieht aus wie ein Haarkoden. Ohne Gurke. Ja, wenn ich ja so wie du aussiehst, da kotze ich mich lieber in den Mund und schluck es. Ne, ne, lass uns in Fried. Das ist er meine Schatze. Keiner spielen so tüchtig mit meiner Pö wie Er. Also fühlt ihn weg von meiner Pöppelist, Mensch, die Hymus Sapienty. Mensch, spritzt das Wild. Und was kommt jetzt? Lecker, warum schmecken die Flaschen so nach Fischsoße? Weil Susi die aus dem Salami-Versteck gezogen hat. Was? FML. Planet der Affen. Spanner. Thanos auf dem Thron. Quill sieht Gamora. Quill mit Gamora. Quill mit Gamora nackt. Thanos auf dem Thron. Guter Junge. Krass macht er sich zum Affen. Wat für'n Lappen, Alter. Was ist die Opfergabe dieser Kekvogel? Sei mal mehr Katze, Bro. Nein, ich will einen Keks. Einen Keks für den Kek, bitte. Ja, sehr gut. Tut mir leid, Baby, aber es läuft einfach nicht, wie ihr seiltet. Müsst ihr mal ein bisschen was Neues einfallen lassen. Was kommt da jetzt? Jetzt bist du der Vampir. Ja, super, ganz toll. Ich bin jetzt richtig angetan und glücklich. Können wir jetzt bitte schlafen gehen? Ist gut, ich komm ja schon. Ich komm ja schon. Na ja, shit, shit. Der Böker muss nichts. Was, lacht mich bitte nicht aus. Ich kann nicht mehr. Hey, Schatz. Wer ist da? Wir sind die einzigen beiden, die hier wohnen. Wer soll's sonst sein? Du schon wieder. Wenn ich alleine schon deine Stimme höre, könnte ich kotzen. Nein, ich bin immer noch eingeschnappt. Ja, komm, Mensch, komm, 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 und komm mir am Sack. Exzellente Befriedigung. Ah, yes, ah, yes. Oh, mir, Mami, soll ich dir was? Ich trau verbetet. War's schon. Hey, was haben wir denn dann? Treffen wir anonymen Versager oder was? Was macht ihr auf meinem Feld? Wer zieht euch auf welches? Hm, du warst wohl nicht besonders gut in Mathematik. Wer zieh du dich lieber? Oder ich, wer zieh dich? Hm, ich weiß nicht, wie du das machen willst, aber es klang geil. Mach dich auf was gefasst. Ich kick dich, du kleine Drecksfliege. Wenn ich dich erwische, dann kannst du echt so... Okay, Männer, es ist so Zeit, endlich mal einen Schlachtplan zu machen, freut mir. Das Ziel des heutigen Meetings ist es, einen Weg zu finden, mehrere Köpfe auf einmal voll zu scheißen, gibt es Vorschläge, Mannes. Wir müssen doch eigentlich nur an einem Ort, wo mehrere Leute ganz dicht beieinander stehen, wie bei einem Konzert oder so, oder? Dann geht doch so in den Ort, wie in den, geht doch so in den Ort, wie in den, der denkt auch, der hat die Weisheit mit Laufen gefressen. Aber ganz ehrlich, das ist eine gute Idee gewesen. Gehen wir! Puh, ach, das ist nicht mal gut. Warum bin ich eigentlich? Das ist schön grün. Warte mal kurz, warte mal, das geht so gar nicht. Hä, ich verrit mich nicht. Aber alles andere ist schon hoch. Ich will eigentlich nur was... Ich will eigentlich nur was... Das ist wie eine Katze, nur... Ach, geschafft. Es war einmal in einem Land vor unserer Zeit ein... Du perverse Sau, du... Du dreckiger Spanner, mach dich doch mal bemerkbar. Schweinerei, nirgendwo hat man mehr Privatsphäre. Ich hab einen neuen Trick gelernt, den kann ich richtig gut, ich danke dir. Halt, ha, ich weiß, ich bin so toll. Warten, guck nicht so blöd. Aß aus Lecken ist der Kunst, du perverse Geier. Ich will die Haare schünen, ich will die Haare schünen. Ich fühl mich immer noch hässlich. Ich bin immer noch hässlich, egal was ich mache. Ich wirk einfach nicht schön. Ich bin einfach hässlich. Ich will aussehen wie die Kille jeder. Hä? So sah die mal aus? Nein, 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 nein. Nein, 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 nein. Ich bin wunderschön. Ich fühl mich so pretty. Ich fühl mich so pretty. So pretty. So pretty. So pretty. Mensch, wie geht denn so was? Da schämt sich doch der Gott, wenn er so was sieht. Ach, die Arme, die Arme, die Arme. Ja, das ist geil. Nichts leichter als das. Ich hab's. Ja. Nein, du hast bewegt, du dreckiger Nutsocken-tragender Bopperat. Ja, ich hasse dich. Schummler. Hör auf, hör auf, wie mehr auf meine Baby zu gucken. Ich hab es genau gesehen. Du hast geguckt. Tief, tief in ihre Pö. Wenn, dann heißt das auf ihre Pö. Nein. Hä? Was? Du haben geguckt in ihre Pö hinein. Du bist doch perverse, kleine Lüftling. Ja, es tut mir ja leid. Ich kann nicht anders. Ihr Pö sieht aus, als hätte man einen Esel mit einer Zwiebel gekreuzt. Bei dem Riesending kommen mir die Tränen, Mann. Wieso? Was hat der Mars mit dem neuen Flughafen Schönefeld gemeinsam? Beide kennt man nur von Fotos. In etwa 30 Jahren sollen die ersten Menschen da landen. Ja, das ist schon seit 13 Jahren. Trotzdem ist da noch keiner angekommen. Jetzt schau mal. Gut. Nein, du, wie eine Bambussprösche gebaute Adlas. Nicht mal zum Kippen bringen, dein Lappen. Das gefällt mir nicht, du Gräschiger zum Vergnügenputzer. Wascher, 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 Wascher. Schon vorbei? Wascher, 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 Wascher. Wascher, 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 Wascher. Wascher, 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 Wascher. Wascher, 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 Wascher. Wasser, Wasser, Wasser.... Spiegel! Direkt in die Fresse! In die Fresse, Wasser, Wasser! Wasser, Wasser, Wasser in die Fresse! Wo bleibt mein Wasser? Wasser, Wasser, Wasser! Wasser, Wasser! Ich hab jetzt so's da können. Ich probier das mal. Nee, hab kein'n so's. Hast du was da gehört? Eich, Eich, Baby! So, ich hau wieder eins rein. Ach, mein Baby.